schaffe mir Recht. Ein Schrei so alt wie die Menschheit. Immer, wenn unerträgliches Leid geschieht, wenn Menschen nicht weiter wissen, dann schreien sie zu Gott, auch heute noch. Judika heißt dieser Sonntag in der Passionszeit, an dem wir uns heute befinden. Judika, das ist lateinisch. Es ist ein Imperativ, eine Aufforderung. Es heißt übersetzt, richte. Darum wollen wir Gott heute bitten, dass er Recht verschafft inmitten dieser verrückten Zeit. Der Friede Gottes sei mit uns allen. Amen. Wir beten mit Worten des 43. Psalms. Schaffe mir Recht, Gott. Vertritt mich vor Gericht gegen das Volk, das sich nicht an deine Gebote hält. Rette mich vor falschen und bösen Menschen. Denn du bist der Gott, der meine Zuflucht ist. Warum hast du mich verstoßen? Warum muss ich so traurig durchs Leben gehen, bedrängt von meinem Feind? Sende dein Licht und deine Wahrheit. Sie sollen mich sicher führen. Sie sollen mich zu dem Berg bringen, wo dein Heiligtum ist, deine Wohnung. Dann will ich vor den Altar Gottes treten, vor Gott, der mich mit Jubel und Freude erfüllt. Zur Musik der Leier will ich dir danken, Gott, du mein Gott. Was bist du so bedrückt, meine Seele? Warum bist du so aufgewühlt? Halte doch Ausschau nach Gott, denn bald werde ich ihm wieder danken. Wenn ich nur sein Angesicht schaue, hat mir mein Gott schon geholfen. Herr, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Herr, erbarme dich über uns. Amen. Dunkel unser Ängste im Schrei aus unserer Not. Du leidest mit an unserem Kreuz. Du stirbst auch unseren Tod. Du leidest mit an unserem Kreuz. Du stirbst auch unseren Tod. Im Frosthauch unserer Kälte, im Kampf um Brot und Geld, du zweifelst mit an unserem Kreuz, du stirbst auch unseren Tod. Du zweifelst mit an unserem Kreuz, du stirbst auch unseren Tod. Es ist Krieg in Europa. Und das schon mehr als einen Monat lang. Bilder der Zerstörung, des Leids. Menschen sind auf der Flucht, wissen nicht wohin, wollen einfach nur weg. Menschen sterben, werden nur notdürftig bestattet, wenn überhaupt. Massengräber in den Städten, an Straßenrändern und in Parks. Bilder, die sich bei mir festsetzen, und die mir Angst machen. Gott, sende dein Licht und deine Wahrheit, dorthin, wo alles finster ist und dunkel, wo die Sicht nach vorne von Nebel getrübt ist, wo die Zukunft düster ist und unklar, was der nächste Morgen bringt. Gott, schaffe mir Recht. So rufen es wohl viele in diesen Tagen, nicht nur in der Ukraine, sondern überall auf der Welt. Gott, schaffe Recht, überall dort, wo Unrecht geschieht, wo das Recht mit Füßen getreten wird und das Recht des Stärkeren regiert. Gott, schaffe mir Recht. Ein Schrei, den auch Jesus in seinem Innersten gefühlt haben muss. Damals,
als er selbst merkte, dass sein Weg zu Ende geht und er sterben muss. Jesus geht allein in den Garten und betet zu Gott. Mein Vater, ist's möglich, so gehe dieser Kelch an mir vorüber. Doch nicht wie ich will, sondern wie du willst. Beten schenkt Kraft und Zuversicht, gerade in unsicheren Zeiten. Mit meinem Hadern und Ringen, mit meinen Ängsten und Zweifeln kann ich zu Gott kommen, mich an Gott wenden. Er hört mir zu, wenn ich zu ihm schreie: Gott, schaffe mir Recht. Mein Gottvertrauen, das ist wahrscheinlich nicht so groß wie das von Jesus. Aber auch mein Glaube kann mir Hoffnung schenken, die Hoffnung, dass nicht alles vergebens ist, dass es ein Licht gibt am Ende des Tunnels. So blicke ich schon jetzt verheißungsvoll in Richtung Ostern. Es bleibt nicht beim Leid, nicht beim Tod, sondern danach erwartet mich etwas viel Größeres. Der Glaube daran trägt mich gerade auch durch diese unsicheren Zeiten. Dorthin, wo Gottes Licht und seine Wahrheit leuchten, da bleibt es nicht dunkel. Und danach sehne ich mich, im Unrecht, das diese Welt zerreißt. Bedrückt, meine Seele, warum bist du so aufgewühlt? Halte doch Ausschau nach Gott. So sagt es der Beter des 43. Psalms. Ich schaue im Dunkel meiner Ängste auf Gott, halte mich an sein Wort, das mir Kraft und Zuversicht schenkt an allen Tagen meines Lebens. Denn das ist mein einziger Trost im Leben und im Sterben, dass ich mich an Jesus Christus halte, der mein Trost und Friede ist, der mir Ruhe schenkt für meine aufgewühlte Seele, der mein Halt ist in stürmischen Zeiten. Voll Vertrauen auf ihn kann ich in seine Worte einstimmen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. So mögen mich Gottes Licht und seine Wahrheit leiten. Möge sein Friede auf meinen und auf deinen Wegen sein, jetzt und alle Zeit. Es segne und behüte dich der treue und der barmherzige Gott, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Amen.
Sturm, der nicht zertrümmert, im Sturm.